vielen Leute an. Are you sure that Elvis isn't coming? Ist das auch sicher, dass nicht Elvis Presley irgendwo ist? Wow, what a... Mikro. It is a wonderful honor that you would come here to be with me. Für mich ist das eine wunderbare Ehre, dass ihr gekommen seid, nur um mit mir zusammen zu sein. You like my bag? Gefällt euch meine Tasche? You know, I want you to feel a spirit of joy tonight. Ich wünsche mir oder möchte, dass ihr heute Abend Freude verspürt, den Geist der Freude. I don't want any sadness of any kind. Zeigt keine Trauer, keinerlei Trauer. All of you really knew that this night had to come. Ihr alle wusstet es, dass diese Nacht kommen musste. And it's not a time for sadness. Und es ist kein Grund, traurig zu sein. Happiness goes up and down and up based on the event, the circumstance. Das Glück schwankt mal rauf, mal runter und es hängt immer von den Umständen ab. But joy is something that remains in us. Und die Freude bleibt in uns. This is meeting number 305. Heute findet das 305. Treffen statt. And it is my last meeting. Und es ist das letzte Treffen von mir. I have said to you from the beginning, Von Anfang an habe ich gesagt, but no one believed me, doch es hat mir keiner geglaubt, that there would be a time that I had to go away. dass die Zeit kommen würde, wo ich dann gehen müsste And then you wouldn't see me anymore. und ihr mich dann nicht mehr zu sehen bekommt. You've been searching for years for someone to come outside and save you. For years. Jahrelang schon seid ihr auf der Suche nach jemand von außerhalb, der euch retten wird. And that's not the way it's going to work. Aber so wird das nicht funktionieren. We've had a lot of wonderful times together. Wir haben oft wunderbare Zeiten miteinander verbracht. We've had a lot of laughs and laughter together. Wir haben öfters gelacht und Gelächter gehabt. Mostly we're laughing at me. So, Oft ging das Lachen auf mein Konto. you remember, I am the proof that God has a sense of humor. Ihr erinnert euch daran, dass ich der Beweis dafür bin, dass Gott einen Sinn für Humor hat. Look at me. Schaut mich an. Last night everyone wanted to do photos. Gestern Abend wollte jeder noch ein Foto mit mir machen. I was going to put my arm around them. Und ich wollte den Arm um die Person legen. No one would choose me for this task. No one. Also kein Mensch würde mich auswählen für diese Aufgabe. Except God, who has a sense of humor. Außer Gott, der ja einen Sinn für Humor hat. So,
I want to talk to you tonight about what I need you to remember. Heute Abend möchte ich darüber sprechen, an was ihr euch erinnern sollt. You know, we have two simple logos that we talk about. Two simple ones. Wir haben zwei einfache Schlagwörter, die wir immer wieder erwähnen. One of them is right here. Are you ready? Ready? Seid ihr bereit für eins der Schlagwörter? Steht hier drauf. Es ist gut, Deutsche zu sein. When we first said this 3 years ago, Als wir das Schlagwort zum ersten Mal vor 3 Jahren aufgebracht haben, here was the reaction. haben die Leute so reagiert. You're not supposed to say that. Sowas soll man nicht sagen. We keep saying it. Und wir sagen es weiterhin. So, this summer, Lisa and I want you to be involved with each other in many ways. In diesem Sommer möchten Lisa und ich, dass ihr euch in viele verschiedenen Aktivitäten zusammenfindet. And we will send to you somehow Und wir schicken euch auf eine Art, maybe 1,000 or more of simple things like this. vielleicht 1000 Gegenstände, so einfache wie diese Einkaufstasche. And your job is to get together at picnics and get together in neighborhoods and get together with an increasing group of friends. That's your job. Eure Aufgabe ist es, in eurer Nachbarschaft, in Picknicks, in Treffen mit immer mehr Leuten zusammenzukommen. In every neighborhood. Ja, in jeder Nachbarschaft. And so Lisa will send you a bunch of these, and we had so many wonderful artwork submitted. We had over 100 of you submitted artwork to go on bags or shirts or whatever. Lisa wird euch also Einkaufstaschen an die 1000 Stück zukommen lassen und wir haben bei unserem Wettbewerb mit Logos über 100 Einsendungen bekommen. Almost all of them were really good. Sie alle waren wirklich gut. So maybe we'll have some with this one, and we'll have some with another one, and some with another one. But we will get you a bunch of things that you can have for this summer. Auf den Taschen werden dann die verschiedenen Bilder aufgedruckt sein. Manche von der Sorte, manche von der anderen Sorte. Und ihr verteilt sie. You won't see me again, but you will see each other. Ihr werdet zwar mich nicht mehr sehen, aber einander werdet ihr sehen. I told you from the first moment we were together. Das habe ich euch vom ersten Augenblick an gesagt, wo wir zusammen waren. I am not fortunate enough to be a German. Ich habe nicht das Glück, als Deutscher zu sein. But you are. Ihr schon. Now is your time. Ihr seid jetzt dran. Is there anybody on this side of the room who would actually be proud to take this to the grocery store and use it and show it off? Gibt es jemanden hier auf der Seite, der diese Einkaufstasche auch wirklich benutzt mit Stolz und sie jedem herzeigt? Bitte Hand hoch. First hand I saw went up. First one I saw. Die erste Hand, die gestreckt hat, war sie. We only have two. What about on this side? Anybody be proud to do it? I got the first hand back there. Die erste Hand, Back in die the auf der corner. anderen Seite gestreckt hat, bekommt Back in the jetzt die corner. Tasche. Now, somehow you've got to get it all the way to her.
I want you to remember those words. Denkt an diese Worte. They're simple words. Einfache Worte. 3 years ago, politically incorrect. Vor 3 Jahren waren sie politisch nicht korrekt. Now, normalerweise is the way we talk to each other. Inzwischen haben sie sich normalisiert, weil so sprechen wir untereinander. But we're going to go one step further tonight. Jetzt gehen wir aber noch einen Schritt weiter heute Abend. Because it is God who wants me to tell you this. Gott möchte, dass ich euch Folgendes mitteile. He is very proud of you. Gott ist sehr stolz auf euch. He knows you thoroughly, inside out. Er kennt euch ganz genau, von innen und von außen. And he is very proud of you as you are. Er ist sehr stolz auf euch, genauso wie ihr seid. You don't have to do anything to earn his love. Ihr müsst nichts machen, um seine Liebe zu verdienen. Love is who God is. Gott ist die Liebe. And he is very, very proud of you. Und Gott ist sehr, sehr stolz auf euch. He created you. Er hat euch geschaffen. So now, inside your head and silently, Im Kopf und ganz in Stille, not out loud, nicht laut, I want you to say these words to yourself silently. bitte ich euch nun folgende Worte leise zu euch zu sprechen. God is proud of me. Gott ist stolz auf mich. I am a German. Ich bin ein Deutscher. I am proud to be a German. Ich bin stolz, ein Deutscher zu sein. I am the luckiest person on the earth. Ich habe am meisten Glück auf der Erde. Now you say it silently. Und jetzt wiederholt das im Stillen. But there will be a time that you can say it out loud. Es wird eine Zeit kommen, wo ihr das ganz laut sprechen könnt. You are agreeing with your Creator. Ihr stimmt überein mit eurem Schöpfer, Who is very proud of you. der sehr stolz auf euch ist. And he wants you to love, Und er möchte, dass ihr liebt. because that's who he is. Das ist er nämlich. And all your questions will be answered in love. Alle eure Fragen werden in Liebe beantwortet werden. There's no more reason for confusion. Es besteht kein Grund mehr, verwirrt zu sein. The questions are confusing, Fragen sind verwirrend. but the answer is always the same. Die Antwort ist jeweils dieselbe. And that is our second logo. Und jetzt kommt unser zweiter Wahlspruch. What is the only answer, people? Was ist die einzige Antwort, liebe Leute? Liebe. Now, since you must come into unity to be free, Da ihr in die Einheit eintreten müsst, um frei zu sein, here at the beginning of this meeting, am Anfang dieses Treffens, without Elfrieda's translation, ohne die Übersetzung von Elfriede, I'm going to ask you, what is the only answer? And you're going to answer all together in unity. stelle ich die Frage, Are you ready? seid ihr bereit? What is the only answer? Oh. Where is the plane? Oh Gott, wo ist das Flugzeug? Oh my, oh my. My, oh my. Can we try it one more time? Noch ein Versuch. This time with some strength. Diesmal mit Kraft.
Do it for me. Macht es für mich. What is the only answer? Yeah! Now we're getting somewhere. We have made progress. Wir haben Fortschritte gemacht. You know, I was thinking today about that Boney M song. Heute ist mir Boney M's Lied durch den Kopf gegangen. A German group out of Berlin. Eine deutsche Popgruppe, die aus Berlin stammt. And I listened to the song this morning. Heute früh habe ich ihr Lied angehört. By the rivers of Babylon. And they couldn't sing a happy song. Aber sie konnten kein glückliches Lied singen. Because they were slaves. Es waren ja schließlich Sklaven. And they had hung their musical instruments up on the trees. Und die Musikinstrumente der Sklaven sind in den Bäumen aufgehängt worden. And they said, when we are free again, Die Sklaven sagten, wenn wir wieder frei sind, then we will sing songs to the Lord. singen wir dem Herrn ein Lied. Lieder. We took the most sacred river in Germany, the Rhine, and we had turned it into Babylon. Wir haben den heiligsten Fluss in Deutschland, den Rhein, in Babylon umgekehrt. We took the Rhine and we put all those terrible camps along it. Wir haben diese Rheinwiesenlager entlang des Rheins, schrecklich waren sie, errichtet. The Rheinwiesenlager. Another word that 3 years ago you couldn't say out loud without getting in trouble. Auch das Wort Rheinwiesenlager konnte man vor 3 Jahren noch nicht sagen, öffentlich, ohne dass man dafür keine Schwierigkeiten bekommen hätte. Now everyone can talk about the Rheinwiesenlager. Inzwischen kann jeder dieses Wort besprechen. And once again, it is a beautiful German river. Noch einmal, der Rhein ist ein wunderschöner deutscher Fluss. It's not the river of Babylon any longer. Es ist nicht mehr der Fluss Babylon. But we need to talk about the slave part Aber den Sklaventeil müssen wir besprechen. of their song. Von dem Lied von der Boney M Gruppe. Because I am here to tell you tonight Heute Abend sage ich euch Folgendes. that your time to be free has come. Dass die Zeit für eure Befreiung gekommen ist. In fact, the exact words are genug ist genug. Die richtigen Worte dafür sind genug ist genug. Most of you already knew that God spoke German. Die meisten von euch wissen bereits, dass Gott Deutsch spricht. Probably other languages too. Natürlich kann er auch andere Sprachen sprechen. So we have to leave tonight with an awareness. Daher müssen wir heute Abend heimgehen mit einem Bewusstsein What is the real situation? darüber, was wirklich los ist And what do you have to do? und was wir hier tun müssen. Slaves don't have any control over their own future. Die Sklaven haben keinerlei Kontrolle über ihre eigene Zukunft. And the Boney M song spoke of the Israelite slaves in Egypt. Im Lied der Boney M wird über die israelitischen Sklaven in Ägypten gesprochen.
Now, the Israelites were a superior culture to their masters. Die Israeliten waren eine ihren Meistern überlegene Kultur. In the same way that you are a superior culture and civilization to your masters. In gleicher Weise seid auch ihr gegenüber euren Sklavenhaltern eine überlegene und zivilisiertere Kultur. But the Israelite slaves, first they had to accept being slaves. Aber die israelitischen Sklaven mussten als erstes mal akzeptieren, dass sie Sklaven sind. They were surrounded by their masters. Überall waren ihre Sklavenhalter. They couldn't get away, couldn't escape. Sie konnten nirgendwo ausbrechen. For the first stage was they had to accept it. Stufe 1 war also, sie mussten ihr Sklaventum annehmen. The second stage was they learned to live with it. Die zweite Stufe war, sie lernten damit zu leben. And in the third stage, they became addicted to being slaves. Und in der dritten Stufe sind sie dann süchtig gewesen, Sklaven zu sein. They said, we hear the Egyptian music and we like it. Sie meinten, die ägyptische Musik hören wir und sie gefällt uns auch. We eat the Egyptian food and we like it. Und das ägyptische Essen essen wir und wir mögen es. We hear the Egyptian language and we like it. Und die ägyptische Sprache gefällt uns ebenfalls. So they were becoming absorbed into their masters. Sie sind also aufgesogen worden in die Kultur ihrer Meister. And when Moses comes and says, it's time for you to be free, genug ist genug, time for you to be free. Und wenn dann Moses daherkommt und sagt, Zeit für eure Befreiung, jetzt reicht's. The Israelites said, go away, Moses. Haben die Israeliten dem Moses geantwortet, geh doch, Moses. We like being slaves. Wir sind doch gerne Sklaven. It's easy to be a slave. Es ist einfach, Sklave zu sein. Our masters protect us. Unsere Meister beschützen uns. They feed us. Sie ernähren uns. Our work isn't that hard. Und so schwer ist die Arbeit auch nicht hier. Like all slaves, we pretend it's hard. So wie alle Sklaven tun wir mal so, als ob es schwer ist. But we make bricks. It's not that hard. Also wir müssen ja nur Ziegelsteine herstellen, das ist nicht schwer. Moses, we're not hurting anybody. Hör mal, Moses, wir tun doch niemand was zuleide. Go away. Verschwinde. But he didn't go away. Aber er ist nicht verschwunden. Because it was time for them to be free. Denn ihre Zeit der Befreiung war angekommen. And it's time for you to be free. Und auch eure Zeit zur Befreiung ist gekommen. But you cannot exchange one master, the Americans and the British, they're your master today. You can't exchange them for a new master. Aber die heutigen Meister, die ihr habt, die Amerikaner und die Briten, dürft ihr nicht einfach ersetzen durch einen neuen Sklavenhalter. That's not what God wants. So möchte es Gott nicht haben. He wants you to be truly free. Gott möchte, dass ihr wirklich frei seid. Free to decide your own future. Frei, eure eigene Zukunft zu beschließen. But there's a difference between you and the Israelites. Zwischen euch und den Israeliten besteht allerdings ein Unterschied. They finally came free and they went into the promised land. Sie wurden schließlich frei und sind hineingegangen in das gelobte Land. A land of milk and honey. Das war das Land, wo Milch und Honig floss. A land of great beauty. Ein schönes Land. And God had said, this is your land. Und Gott sagte ihnen, dieser Bereich ist euer Land. But what's different here? Und was ist bei euch anders? You're coming free, Ihr werdet frei,
and the Egyptians are still among you. Aber die Ägypter hängen immer noch unter euch herum. Your masters have infiltrated your nation. Eure Sklavenhalter haben eure Nation infiltriert. Like the Israelites, it is a land of milk and honey. So wie das gelobte Land der Israeliten ist das hier ein Land von Milch und Honig. It's called Deutschland. Es heißt Deutschland. And it's meant for you. Und es ist für euch gedacht. God himself says these words. Gott selbst sagt Folgendes. I have made all peoples, tribes, nations and languages. I made them. Ich habe alle Menschen, alle Völker, alle Stämme und Sprachen erschaffen. And I have given them the exact places where they are to live. Exact. Ich habe exakt festgelegt, an welchen Orten, Plätzen diese Völker, Stämme und so weiter leben sollen. So when they are there, they are home. The soil feels right. The air smells right. Everything about it is home for these people. Wenn das Volk an der richtigen Stelle ist, dann fühlt sich die Luft richtig an und die Erde fühlt sich wie Heimat an. Es ist einfach richtig für diese Leute. You see, you're already in the land of milk and honey. Ihr befindet euch bereits im Land von Milch und Honig. You're already in the most beautiful land in the world. Ihr lebt bereits im schönsten Land der Welt. But you've been slaves so long. Aber ihr wart so lange Sklaven. You don't even see the land. Ihr seht nicht mal euer Land. You don't even know that it's your land. Ihr wisst nicht mal, dass es euer Land ist. This white board up here is Deutschland. Diese weiße Fläche oben ist Deutschland. It has specific borders to it, Und ihr seht, dass es Grenzen hat. set by God, Grenzen, die Gott gesetzt hat. not by man. Nicht der Mensch. But in 1945, 1945 the Allies decided they were going to take the best parts of your land from you. haben die Alliierten beschlossen, dass sie die besten Teile oder Ländereien von eurem Land für sich in Anspruch nehmen würden. So they drove through the land and they found the places of great beauty. Sie haben das Land bereist und haben Stellen gefunden, die wunderbar und schön sind. Not where the swamp was, Das war kein Sumpfland or the sand. oder Sandwüste. Beautiful pieces of land. Sie suchten sich die schönsten Ländereien aus. And each one strategically important to Germany. Jeder dieser ausgesuchten Orte ist strategisch wichtig für Deutschland. And they said, now this belongs to us. Und sie klatschen drauf, das gehört jetzt uns. Now it Nächstes. belongs to us. Das gehört uns auch. And they kept going until they had 110 fortresses. Sie sind durchs ganze Land gefahren, bis sie 110 von diesen Burgen hatten. On the best strategic land in all of Deutschland. Und zwar jeweils an den besten strategisch bestgelegenen Orten Deutschlands. And that was only the Americans. Und nun habe ich nur von den Amerikanern gesprochen. The British liked the idea, so they took 26 more. Den Briten hat diese Idee der Landnahme gefallen und sie haben 26 weitere Militärstationen für sich in Anspruch genommen. And these people tell you with a smile, Und lächelnd sagen diese Leute für euch, crocodiles smile like that. also keine Krokodilstränen, sondern Krokodilslächeln. We are only here to protect you. Wir sind nur da, um euch zu beschützen, sagen sie. I tell you that they are not in these lands to protect you. Und ich sage euch, sie sind nicht in diesen
gestohlenen Ländereien, um euch zu beschützen, but to control you. sondern um euch zu kontrollieren. And why do they control you? Und weshalb tun sie das? Well, they were the winners in the war. Sie haben ja den Krieg gewonnen. They didn't pay a penny for this. Not a penny. Not 1 cent. Nicht einen Pfennig, nicht einen Cent haben sie euch für die Ländereien bezahlt. Now here's the first question. Erste Frage an euch. They should have given it back in 1953. 1953 hätten sie diese Militärstützpunkt-Ländereien alle zurückgeben müssen. That would have made good sense. Dann hätte das einen Sinn ergeben. But did they? Haben sie das getan? No. You read about every once in a while, oh yes, the Americans are going to give a base back to the Germans. Hin und wieder mal kann man lesen in der Zeitung, die Amerikaner geben jetzt einen Militärstützpunkt auf und zurück an die Deutschen. But they never do. Dummerweise tun sie es nicht. And they have no intention of ever doing. Und sie haben auch nicht die Absicht, es je zu tun. But how could they give you something Wie konnten sie euch etwas geben, that has always been yours? wenn es doch schon immer eures war? Why don't you try tomorrow going to any one of these 136 bases? 136. Probiert's doch einfach mal aus und geht morgen zu einer dieser 136 Militärbasen. And go to the gate. Und ans Tor. Hello, I am a German. Grüß Gott, ich bin ein Deutscher. This is my country. Mein Land hier. I'm coming in to see what you're doing. Ich komme jetzt mal rein, um zu sehen, was ihr hier macht. Any idea what would happen to you? Habt ihr eine Vorstellung, was dann mit euch geschieht? You don't even want to think about it. Ihr wollt lieber nicht darüber nachdenken. Now, why is this so important? Warum ist das denn so wichtig? Yesterday there was a bad accident on the A6. Gestern gab es einen schlimmen Verkehrsunfall auf der A6. It was closed for most of the day. Sie war fast den ganzen Tag gesperrt. 4 American armored vehicles ran into each other. 4 gepanzerte amerikanische Fahrzeuge haben sich ineinander verkeilt, Because they were in a hurry. weil sie zu schnell gefahren sind. A lot of your autobahns have American vehicles in a hurry. Viele von euren deutschen Autobahnen sind bevölkert von amerikanischen Fahrzeugen, die zu schnell fahren. The Russians are starting to talk about peace. Die Russen sprechen von Friedensverhandlungen, Time to sit down and talk. dass man sich hinsetzt und miteinander verhandelt. And the Americans don't want peace. Aber die Amerikaner wollen keinen Frieden. So, we are rapidly moving things around from one base to another base to another base. Planes are landing every hour. Also wir verschieben die Güter von einer Militärstation zur nächsten. Jede Stunde landet ein neues Flugzeug. If you were born in America and raised in America, Wärt ihr in Amerika geboren worden und erzogen worden, you would know that we have a serious problem with Russians. wüsstet ihr, dass wir Amerikaner ein schwerwiegendes Problem mit Russen haben. Matter of fact, we hate Russians. Gerade rausgesagt, wir hassen die Russen. They are the evil empire. Das ist das böse Reich. Look in the dictionary in America. Russia. Schaut im Wörterbuch nach in Amerika über Russland. Russia. Evil empire. Da steht dahinter Reich des Bösen. We all have a problem. Wir haben alle das Problem. I've taught in the universities for 34 years. Ich habe 34 Jahre lang in Universitäten vorgelesen. My textbooks
are just filled with stories about how corrupt and bad Russians are. Die Lehrbücher, die ich bekommen habe, sind einfach nur überfüllt mit Worten, die beschreiben, wie böse die Russen waren. And so it's natural for Americans to want to fight Russians everywhere. Deshalb ist es für einen Amerikaner ganz natürlich, die Russen, egal wo auf der Welt, zu bekämpfen. We fought them in Vietnam, sort of a proxy war, and then we fought them in Korea, that was a proxy war, and then we fought them in Africa, that was a proxy war, and then we fought them in Afghanistan, and then we fought them in Syria, and then we fight them, and now we're fighting them in Chad. Okay, proxy war, proxy war, proxy war. Erst in Vietnam, dann in Korea, dann in Afghanistan, dann in Afrika und noch Tschad und wo überall. Es waren überall Scheinkriege oder Ersatzkriege gegen die Russen. But it's always somebody else fighting our war for us. Aber bei uns gilt immer, dass jemand anderer unsere Kriege für uns bekämpft. Because American mothers don't like their children to be hurt. Die amerikanischen Mütter mögen es nämlich gar nicht, wenn man ihren Kindern wehtut. So, if Vladimir Putin tomorrow said, "Oh, I am so sorry for what I did. I'm so sorry." Wenn Wladimir Putin morgen sagen würde, ach, es tut mir so schrecklich leid, was ich getan habe. I was drinking too much vodka and I made a mistake. Ich habe zu viel Wodka getrunken und dabei einen Fehler gemacht. And tomorrow all of our troops are going home. Morgen ziehe ich alle meine Gruppen ab, damit sie heimkehren. And we'll be happy to pay for all the damage. Und dann zahlen wir Reparationen mit Freude. We would still have war with Russia. Wir würden trotzdem weitermachen mit dem Krieg gegen Russland. And what makes it so easy for us Und was erleichtert uns die Sache so sehr? is we're all ready for it. Wir sind ja bereits parat And dafür. we have you in between us and them. You. Und euch haben wir platziert zwischen den Russen und uns. I have traveled all through this nation, Ich bin überall durch Deutschland gereist, all 16 Länder, in allen 16 Bundesländern, over and over. immer wieder. I have not met a single German family who hates Russians and wants to kill their teenagers. I haven't met one. Nicht eine einzige deutsche Familie ist mir begegnet, die Russen hasst und möchte, dass deren Heranwachsende getötet werden. You don't have the problem with Russians that Americans do. It's our problem. Die Deutschen haben nicht dasselbe Problem wie die Amerikaner mit den Russen. We're going to have war. Wir wollen den Krieg, We need it. weil wir ihn brauchen. But where are we going to conduct the war? Und wo werden wir diesen Krieg durchführen? Right there. An den Stellen. That's where all the warehouses are. That's where all the rail lines are. That's where all the fortresses are. That's where all of our troops are. Dort sind die Lagerhäuser, dort sind die Zuggleise, dort sind unsere Truppen, dort haben wir unsere Munition. And we've been rapidly building up now for the last 5 months. Rapidly. Und in den letzten 5 Monaten haben wir aufgerüstet, ganz enorm viel. Und schnell. Nice, safe place Ein netter, sicherer Ort for American mothers. für die amerikanischen Mütter. A terrible idea for you. Aber für euch ist das eine schreckliche Vorstellung. And I do not want one single German young man or young woman injured or killed in this war. I don't want it. Und ich möchte nicht, dass irgendeiner von den jungen Männern oder jungen Frauen in Deutschland bei diesem Krieg umkommt. And all over this nation, Und über die ganze Nation Deutschland you don't want it either. möchte es auch keiner. It's stupid for you. Für euch ist das eine dumme Idee. 18% of your Bundeswehr soldiers, 18% said they would fire their weapon. In einer Umfrage haben 18% der Bundeswehrsoldaten bestätigt, dass sie eine Waffe abfeuern würden.
Maybe they're smart. Vielleicht sind sie klug. Because even if the Bundeswehr was willing to fight, Sogar wenn die Bundeswehr bereit wäre, sich in den Kampf zu begeben, they don't have any weapons. sie haben ja gar keine Waffen. They already sent them away. Die sind ja schon alle verschickt worden. And they don't have the mentality. Und die Mentalität fürs Kämpfen fehlt ihnen auch. I've taught them at the Bundeswehr Universitäts at Munich and Hamburg. Ich habe genau diese Bundeswehrsoldaten unterrichtet. Tall, attractive young men and women. An den Bundeswehruniversitäten in Hamburg und München. Es waren großgewachsene, intelligente junge Männer und Frauen. But they wouldn't hurt a fly. Die keiner Fliege was zuleide getan hätten. They are pacifist, environmentalist, and they want peace all over the world. Es sind Pazifisten, es sind Umweltschützer und sie wollen Weltfrieden überall. Let me show you, by example, what it's like to be a slave. Ich werde euch ein Beispiel vorführen, wie es sich anfühlt oder wie es aussieht, wenn man Sklave ist. You had an election not too long ago, a little while ago. Vor kurzem hattet ihr eine Bundestagswahl. You had some choices. Ja, es wurden euch Wahlen gegeben, Wahlmöglichkeiten gegeben. So you brought in people who were pacifist, environmentalist, and who wanted peace in all the world. Also hattet ihr Kandidaten, die waren Pazifisten, Umweltschützer und wollten überall auf der Welt Frieden haben. And this is how this is working today. Und so läuft das heute. Chancellor Scholz. Der Kanzler Scholz. Ding, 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 ding. Hello, Chancellor Scholz here. Oh, President Biden. Oh, it's so good to hear from you. Oh, yes, jawohl. Oh, jawohl. Yes, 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 yes. 10 more leopards, 10 more gepards, and a hamburger and French fries. Die Bestellung nehme ich auf. Es gibt auch Pommes frites und Hamburger und Äpfel. Goodbye. Wiederhören. Is that leadership? No. Sieht so eine Führerschaft aus, Waiting for the phone to ring. dass man nur noch wartet, bis das Telefon klingelt? Whatever America and Britain wants, Was immer die Amerikaner oder die Briten bestellen, even a hamburger and French fries. sogar wenn es nur ein Hamburger und Fritten sind, The answer is jawohl. die Antwort ist immer ja. I'm in my 78th year of life. Ich 78. bin jetzt im 78. Lebensjahr. 60 or 60? 78. I'm extremely old. Ich bin ein extrem alter Mann. Uralt. Uralter Mann. Okay. You have not said no to anyone since I've been born. Seit ich geboren wurde, habt ihr Deutschen niemanden ein Nein gegeben. Monday, maybe no, maybe no. Am Montag sagt ihr vielleicht doch Nein. Tuesday, let us think about it. Am Dienstag sagt ihr, wir denken darüber nach. Wednesday, Und Mittwoch, how much do you want? wie viel sollen wir euch geben? It's been that way since I was born. Und so war es, seit ich geboren wurde. They don't even know the word nein in Berlin. In Berlin kennen sie das Wort Nein nicht einmal. And I'm sitting next to a young man on the plane Und ich habe einen jungen Mann als Sitznachbar im Flugzeug gehabt. who is the future of Germany.
Er stellt die Zukunft Deutschlands dar. 28 years old, 28 Jahre jung, highly educated, sehr gut ausgebildet, great job, wunderbare Arbeitsstelle. ready to get married and start a family. Kurz vor der Heirat fängt bald eine Familie an. And I told him, I said, do you know that 18% of the Bundeswehr will fire their weapons? Do you know that? Und ich fragte ihn, ob er weiß, dass 18% der Bundeswehrsoldaten bereit wären, im Verteidigungsfall die Waffe abzufeuern. 82%, they want nothing to do with Und die übrigen 82% der Bundeswehrsoldaten würden gar nichts machen. And he says, yes, that's a good thing. Ja, meinte er, das ist gut. Good, fine. So I said, would you fight for your country? Would you fight to defend Deutschland? Dann fragte ich ihn, ob er selbst sich hinstellen würde und Deutschland verteidigen würde. He said, no, I would not. Nee, sagte er, das tue ich I nicht. said, would you fight, because he told me his hometown. He told me where he was from. I sagte said, would mir- you fight to defend your hometown? Er nannte mir seine Heimatstadt und dann wollte ich wissen, ob er seine Heimatstadt denn verteidigen würde. No, I would not do that. I'm a pacifist. I hate violence. Nee, I wouldn't do it. würde ich nicht machen. Ich bin Pazifist und ich hasse Gewalttaten. So you're going to get married and have a family, 3 children. Also gut, Sie heiraten und gründen eine Familie, haben 3 Kinder. He said, yes, I hope so. Ja, das hoffe ich doch. Would you fight to even defend your family? Your own family? Würden Sie denn in den Krieg ziehen oder verteidigen Ihre eigene Familie? And I could see him thinking. Dann konnte ich sehen, wie es bei ihm rattert. But I knew the answer. Ich kannte aber die Antwort schon. No, he wouldn't. Nein, würde er nicht tun. And I said, well, that's fine. That's your choice. Na gut, das ist Ihre Wahl. But who will defend your spouse and your children? Who? Aber dann frage ich Sie, wer wird denn dann Ihre Ehefrau und Ihre Kinder verteidigen? He said, the Americans will. Seine Antwort war die Amerikaner. I'm sitting there in my chair when he said that. Als er das sagte, saß ich da in meinem Sitz. And the first thing I started biting my fingernails. Als erstes fing ich an, meine Fingernägel zu kauen. And then I just fell out of the chair. Und dann hat sie mich aus dem Stuhl geworfen. The stewardess thought I died. Und die Stewardess meinte, jetzt bin ich wohl gestorben. Have you ever heard anything so ridiculous in your life? Habt ihr schon mal sowas Lächerliches gehört in eurem Leben? This is the future of Deutschland. Neben mir saß die Zukunft Deutschlands. Now, I asked him this question. Ich stelle ihm folgende Frage. You've already told me you're a pacifist and your friends are pacifists. Sie sagten mir bereits, dass Sie Pazifist seien und Ihre Freunde ebenfalls. You're an environmentalist. Sie sind auch Umweltschützer. You have 1 drop of benzene, 1 drop, Sie brauchen nur einen Tropfen Benzin and your car runs for a month. und Sie können damit Auto fahren für einen ganzen Monat. Proud of that. Darüber können Sie stolz sein. I said, why do you think this way? Ich fragte ihn, warum denkst du so? We're not coming. Wir kommen nicht. There's not one mother in all of America who's going to send their 19-year-old son or daughter to die for your family. Not one, ever. In ganz Amerika gibt es nirgendwo eine Mutter, die ihren 19-jährigen Jungen oder ihre 19-jährige Tochter nach Deutschland schicken würde, damit sie für deine Familie Blut vergießt. So, where did you get this idea? Wie sind Sie denn auf diese Idee gekommen? I'm not making this up. Und ich erfinde das nicht, was er sagte. He said, it's the way we're raised in Germany. Naja, sagte er, wir sind so erzogen worden in Deutschland. It's the way we're educated in Germany. Das hat man uns in Deutschland so beigebracht. He said, you just don't understand our way of doing things.
Herr Professor, Sie verstehen einfach nicht, wie wir die Dinge hier machen. I said, what I see, I do understand. Und ich sagte, soweit ich das sehen kann, verstehe ich schon. Wahnsinn. I also asked him if it was a good idea to give the $1.3 trillion that Poland wants from you immediately. They want it immediately. I said, is that a good idea? A Dann good wollte ich idea. wissen von ihm, ob er es für eine gute Idee hält, dass die Polen die 1,3 Billionen Euro, die sie sofort von euch haben wollen, auch sofort bekommen. Now this is a huge amount of money. 1,3 Billionen ist riesig viel Geld. It's more than the gross domestic product of most countries. That's how big it is. Es ist so viel Geld, dass es mehr umfasst als das Bruttosozialprodukt oder das nationale Bruttosozialprodukt der meisten Länder. And he says, yes, we should give it to them. Ja, meinte er, das sollten wir den Polen geben. I said, fine. I said, why should you give it to them? Und dann wollte ich wissen, wenn schon, warum sollten sie dann dieses Geld bezahlen? He said, because we have to make it up to them. We owe them the money. Ja, wir müssen doch Wiedergutmachung leisten. Wir sind ihnen dieses Geld schuldig. And I said, where is the money coming from, young man? Und dann wollte ich wissen, junger Mann, woher kommt denn dieses Geld? He said, I really don't know. Da habe ich keine Ahnung davon, sagte er. But I'm serious. He said, right now we're negotiating. Er sagte, im Augenblick wird gerade verhandelt. So Baerbock is in charge. Frau Baerbock hat das Sagen. Baerbock is negotiating. Sie ist Verhandlungspartnerin. That was as far as his thinking went. Bis Baerbock. dahin hat er es noch erfasst. But Baerbock doesn't have any money. Komme ich und sagt, die Baerbock I hat said kein Geld. the money is coming from you. Das Geld kommt von euch. He said, I don't like that idea. Aber das gefällt mir nicht, sagte er. But the money is coming from you. Ja, aber das Geld kommt von And it's dir. coming from you. Und von dir. And it's coming from you. Und von dir. All the money that you give away to everybody, Das viele Geld, was ihr an alle möglichen Leute ausgebt, today you work from January 1st until June 21st. zwingt euch vom 1. Januar bis zum 21. Juni zu arbeiten. For the government. Eben alles an die Regierung gespendet. And if Baerbock gives away this money, add 1 month to it. Wenn 1 die month. Baerbock 1,3 Billionen Geld ausgibt, Euros ausgibt an die Polen, dann müsst ihr noch einen weiteren Monat für die Regierung arbeiten. Now July 21st. Bis zum 21. Juli. Before you get any money of your own. Vorher hast du kein eigenes Geld verdient. Well, he didn't like that idea. Hat ihm überhaupt nicht And I gefallen. said, fine. Now we know the source of the money Okay, jetzt wo wir wissen, woher das Geld kommt, that you want to give away. was Sie übrigens gerne ausgeben But wollen, what about the use of the money? aber wie wird das Geld denn dort angewendet? He said, well, I don't know how they're going to use it, but he said, I think they're going to plant trees with it. Und er sagte, ach, ich weiß nicht, wie die das verwenden, aber ich glaube, die werden Bäume anpflanzen. It's funny here tonight, Ist lustig heute Abend. but this is the land you live in. Und in diesem Land lebt ihr. And he said he was raised and educated to think this way. Und er hat mir immer wieder versichert, er ist so erzogen worden und gebildet worden, um so zu denken. He said, the questions you are asking me Er sagte, die Fragen, die Sie mir heute stellen, never entered my mind. die sind mir noch gar nie in den Sinn gekommen. This is what happens in a slave state, So geht's ab in einen Sklavenstaat, where you're educated and raised by the masters, not by your own people.
wo ihr erzogen werdet und ausgebildet werden von euren Sklavenhaltern, nicht von euren eigenen Leuten. Where you come to love their language more than your language. Wo du am Schluss deren Sprache mehr liebst als die eigene. Their music more than your music. Und deren Musik häufiger hörst als deine eigene Musik. Their food more than your food. Und deren Essen häufiger einnimmst als dein eigenes. If you have someone in the world you don't like, you just don't like them. Wenn es irgendwo in der Welt einen gibt, den du überhaupt nicht ausstehen kannst, Go buy them a McDonald's hamburger kauf ihm einen Hamburger von McDonald's and some French fries. und obendrein noch französische Fritten. That'll teach them a lesson. Dann haben sie eine Lektion gelernt. You are the best thinking people on earth. Ihr denkt am besten von allen Völkern auf der Erde. You have immense talents. Ihr habt unglaublich hohe Talente. Every time you have been yourself, Jedes Mal, wenn ihr selbst wart comfortable in your own skin, und euch wohlgefühlt habt in der eigenen Haut, you have helped the entire world with your creativity and with your mind. Every single time. habt ihr mit eurer Kreativität und mit eurem Denken der ganzen Welt Nutzen gebracht. Jedes Mal. But today the world is sick. Und die heutige Welt ist krank And it's getting sicker. und wird kränker. Because the future of Germany is not thinking at all. Weil die Zukunft Deutschlands überhaupt nicht denkt. Has been raised to not ask any questions. Erzogen worden ist, keine Fragen zu stellen. The future of Germany says with their mouth Die Zukunft Deutschlands spricht mit dem Munde aus what their heart knows is untrue. Dinge, von denen das Herz weiß, ihr eigenes Herz weiß, dass sie nicht stimmen. We've erased a few things together. Wir haben mehrere Dinge gleich ausradiert. We took back the Rhine River, Wir haben den Rhein so it's yours alone, beansprucht, sodass es eure eigener ist. and we raised the consciousness around that river. Und das Bewusstsein um den Rhein herum haben wir erzogen. 72,000 of us went to the river. Also 72.000 sind zum Fluss Rhein gegangen. We've done some things. Wir haben einige Dinge unternommen. We've exposed Bletchley Park, and you weren't even supposed to ever know about it. But Wir now haben you do. aufgedeckt, was Bletchley Park gemacht hat, und ihr solltet es nie erfahren. Denn And inzwischen you kennt can ihr see das. the lights go on in people's minds all over the country. Und ihr könnt sehen, wie die Lichter angehen im Denken der Leute überall im Land. Every German knows from the day they were born that something is wrong. Ab dem Tage der Geburt weiß jeder Deutsche, dass irgendwas nicht stimmt. But they didn't know what was wrong. Sie wussten bloß nicht, was. And they didn't know who did it. Sie wussten auch nicht, wer es angestellt hat. Now they do. Inzwischen wissen sie es. We have made some progress. Wir haben Fortschritte gemacht. You need leaders now who will love your families and protect them. Ihr braucht jetzt Anführer, die eure Familien lieben werden und sie beschützen werden. Love and protect. Lieben und beschützen. Not stand by the phone. Nicht am Telefon abwarten, bis es klingelt. And you need to start using your minds again. Ihr müsst wieder mit eurem Verstand denken. It is God who gave you these minds, wonderful minds. Gott hat euch so einen wunderbaren Intellekt geschenkt. And it was Bletchley Park who turned them off. Und die Bletchley Park Operateure haben ihn einfach abgedreht. Now you live in a world that is upside down and you know it. Ihr lebt jetzt in einer Welt, die auf den Kopf gestellt ist, und das wisst ihr auch. And you're about to get drug into a war that no one in Germany wants.
No one. Und ihr steht kurz davor, dass ihr reingezogen werdet in einen Krieg, den nicht ein einziger Mensch in Deutschland haben möchte. When I was a young man, Als junger Mann I was a company commander, war ich ein Kommandant einer Kompaniechef. and I commanded Marines for a while during Vietnam. In dem Vietnamkrieg habe ich Marinesoldaten eine Zeit lang angeführt. And Army as well. Und auch Armeesoldaten. But sometimes we had men in the company who could not get along with each other. Aber hin und wieder haben sich die Männer untereinander nicht verstanden in der Kompanie. They were always arguing with each other, Sie stritten die ganze Zeit miteinander. like the US and Russia. So wie die Amerikaner und die Russen. So you know what I did? Wisst ihr, was ich getan I habe? got the boxing gloves, Ich habe mir Boxhandschuhe and I besorgt. put it on both. Und dann habe ich beiden die Boxhandschuhe angezogen. And I said, why don't you just two go at it until one says enough? Und dann sagte ich, okay, jetzt fechtet es aus. Boxt, bis einer von euch beiden sagt, jetzt reicht's. Settle it. Bringt die Sache Stop zum Abschluss. bothering the whole country. Hört auf, das ganze Land mit euch zu belästigen. Okay? Stop bothering everyone else. Hört auf, die Leute zu belästigen. If America hates Russia, Wenn die Amerikaner die Russen hassen, then they need to go into the boxing ring and settle it. dann müssen sie auch in den Boxring gehen und sich mit den Russen so weit abkämpfen, And leave you out of it. bis es geregelt ist, und euch müssen sie draußen lassen. Now you're going to have to become strong, you know that. Ihr wisst ja, ihr müsst jetzt stark werden. But you do have I called it the other day, a trump card. Aber neulich habe ich gesagt, dass ihr die sogenannte Trumpfkarte habt. They're playing a game, a clever game with you. Die spielen euch aus mit einem raffinierten Spiel. And you think they have all the cards. Und ihr seid der Meinung, dass sie alle guten Karten haben. And your enemies are huge and tall. Und dass ihr riesengroße und aufrechte Feinde hättet. But you have the trump card. Aber ihr seid im Besitz einer Trumpfkarte. This land belongs to you. Dieses Land gehört euch. You have wonderful talents and gifts. Ihr habt wunderbare Talente und Gaben. God is on your side. Gott ist auf eurer Seite. And the trump card is this. Und ich nenne euch die Trumpfkarte. It is the deutsche Seele. Die deutsche Seele. Bletchley Park didn't know it existed. Die Bletchley Park Operateure wussten gar nicht, dass es die deutsche The Seele Allies gibt. don't understand it. Die Alliierten haben keine Ahnung von der deutschen But there Seele. is no slave in the Deutsche Welle, in the Deutsche Seele. No slave at all. In der deutschen Seele findet man keinen Sklaven. I wrote this the other day. Vor kurzem habe ich das aufgeschrieben. The Deutsche Seele is the starting point in German thought, Die deutsche Seele ist der Beginn des deutschen Denkens, in their actions, in their events. der deutschen Tätigkeiten und Ereignisse. And from the Deutsche Seele alone radiates Und allein nur von der deutschen Seele strahlt aus the forces which control brain and hand. die Kräfte, die das Gehirn und auch die Hände kontrollieren. Achievement and failure, Auch die Errungenschaften und das Scheitern. courage and cowardice, Den Mut und die Feigheit. freedom and slavery. Die Freiheit und die Sklaverei. The Deutsche Seele is your trump card. Die deutsche Seele ist eure Trumpfkarte.
I need you now to begin finding a balance that will allow you to be sovereign. Ich möchte jetzt, dass ihr ein Gleichgewicht findet in euch, die euch die Souveränität ermöglicht. A balance between men and women. Gleichgewicht zwischen Männern und Frauen. They want to control your brain. Sie möchten euren Verstand kontrollieren. All information that is coming to you in Deutschland today through the entire press Die ganze Information, die ihr in Deutschland bekommt durch eure Presse, is not knowledge, not truth to give you knowledge, but it's spin to influence you. ist keine Wahrheit, die euch Wissen vermittelt, sondern es ist erfundenes Zeug, um euch zu beeinflussen. To make you think a certain way. Dass ihr auf eine bestimmte Art und Weise denkt. To make you vote a certain way. Dass ihr bestimmte Leute wählt. To make you believe in a certain way. Dass ihr euren Glauben in einer bestimmten Weise ausrichtet. So that the masters will always be in control damit of die your life. Meister, die Sklavenmeister, immer die Kontrolle behalten. You have huge and wonderful brains. Ihr habt einen großen und wunderbaren Verstand. That have no raw material to come into them. Aber kein Rohmaterial kommt rein in diesen Verstand. Denkstoff. All you have is spin, marketing, disinformation. That's all you hear around you. Werbung, Marktschreierei und Desinformation. Mehr habt ihr nicht, was euch umgibt. That's why your brains are turned off. Und deshalb habt ihr den Verstand abgedreht. Because you don't know who to trust. Ihr wisst gar nicht mehr, wem ihr vertrauen sollt. And you've always been looking outside for someone. Und ihr habt immer nach draußen geschaut, dass jemand kommen möge. What if? Was ist, wenn? What if my 40-day prophecy had came about exactly as I said? What if? Jetzt stellt euch mal vor, die 40 Tage Prophezeiung, die ich gegeben habe, wäre exakt so, wie ich sie gesagt habe, geschehen. Over 2 million Germans were talking about it, discussing it. What if it came about perfectly? Über 2 Millionen Deutsche diskutierten über die 40 Tage Prophezeiung. Was wäre gewesen, wenn sie exakt so eingetreten wäre? We would have gotten rid of one master. Wir hätten einen Meister aufgegeben oder losgeworden. And you'd have started looking to me. Und dann hättet ihr mich angeschaut. And God won't tolerate it. He won't allow it to happen. Doch Gott toleriert das nicht. Das lässt er nicht zu. You now must become strong. Ihr müsst jetzt stark werden. Emotionally strong so that you can make decisions. Ihr müsst emotional stark werden, damit ihr Entscheidungen treffen könnt. And say no when it's time to say no. Und sagt Nein, wenn es Zeit ist, Nein zu sagen. And mean no. Und meint es auch ein Nein. And you must become spiritually stronger. Dann müsst ihr spirituell stärker werden. Today you're all over the place. Heute krabbelt ihr überall rum. There can be no unity that way. Auf diese Weise kommt keine Einigkeit zustande. God is for you. Gott ist für euch. He pulled me out of the mist and he sent me to you. Gott hat mich aus dem Urnebel herausgezogen und mich zu euch geschickt. He's telling you it is time to be strong. Er sagt mir, es ist Zeit für euch stark zu werden. But that means you have to start talking to him, not to me. Und das bedeutet, ihr müsst jetzt mit Gott sprechen, nicht mit mir. Prayer is nothing more than acknowledging that God is there. That's all it is. Das Gebet ist nichts weiter als anzuerkennen, dass es Gott gibt. And if you don't know what prayer is, Und wenn ihr nicht wisst, was beten bedeutet, start with this one. fangt mit Folgendem an. Thanks, God.
Danke Gott. That's a great prayer. Das ist ein großartiges Gebet. But I want this whole nation praying another prayer. Ich möchte jedoch, dass die ganze Nation ein weiteres Gebet spricht. God, let us now earn our freedom. Gott, lass uns nun unsere Freiheit verdient haben, würdig sein dafür. Give us the strength Gott, verleihe uns die Stärke, to be free. frei zu sein. And then you must become physically stronger. Dann müsst ihr auch körperlich stärker werden. People who are out of shape Die Leute, die aus dem Leim gegangen sind, are cowards. They're cowardly. das sind Feiglinge. They're afraid of life. Sie haben Angst vorm Leben. Aufstehen. Fühlen. Whoa. I'm an old man. Ich bin ein alter Mann. I still do 200 sit-ups every day. Ich mache noch immer 200 Rumpfbeugen täglich. You don't have to do that. Das müsst ihr nicht machen. You know, I used to come to you and I used to do my 100 push-ups. Ihr wisst noch, dass ich die Liegestütze gemacht habe, Hunderte, Maybe it was 10. vielleicht doch nur 10 oder 5. All you got to do is start walking a little bit more. All you got to do is start bending a little bit more. But people who are out of shape, Also ihr müsst nur mehr gehen, spazieren gehen oder euch bücken. Aber Leute, die aus dem Leim gegangen sind, and even many of your children are out of shape, und viele eurer Kinder sind übergewichtig, and the man next to me was out of shape, auch der Sitznachbar war übergewichtig, you have no choice but to be cowardly. dann bleibt euch nichts anderes übrig, als feige zu sein. You're not willing to struggle. Weil ihr nicht bereit seid, in den Kampf anzutreten. All three of these you must do. Diese 3 Dinge müsst ihr erfüllen. You must keep the 2 logos in mind all the time. Denkt die ganze Zeit an unsere 2 Wahlsprüche. Es ist gut, Deutsch zu sein. What is the only answer? Liebe. Only Liebe. It works every time. It is powerful and strong. Nur die Liebe. Liebe funktioniert jedes Mal. Sie ist stark und stark. Mächtig und stark. And you need to start voting for, in the elections, real leaders. Und wenn Wahlen sind, müsst ihr echte Führer wählen. Leaders who love Germanness, German families, German children, German babies, and are willing to protect them. Es müssten Führer sein, die Deutschheit, Deutschsein lieben, die Familien lieben, Kinder lieben, deutsche Kinder und bereit sind, sie zu beschützen. And remember whose land this is. Erinnert euch daran, wessen Land es ist. This is your land. Es ist euer Land. The Egyptians have infiltrated your land. Die Ägypter haben euer Land infiltriert. I told you that there would be a time that you would not see me anymore. Ich habe euch gesagt, es kommt eine Zeit, wo ihr mich nicht mehr zu sehen bekommt, That I have to go back wo ich zurückgehen muss, where I came from. an den Ort, von dem ich gekommen bin. And I said you would not remember me anymore. Und ich habe auch gesagt, dass ihr euch nicht mehr an mich erinnern würdet. You said, oh yes, we will remember you. Eure Reaktion war, natürlich werden wir uns an dich erinnern. No, you won't, Werdet ihr gar nicht, because you'll be busy. weil ihr so beschäftigt seid, You'll be building a new Deutschland. weil ihr ein neues Deutschland aufbauen werdet. And those of you in this room, Und diejenigen hier im Raum and in 304 other rooms,
Und in 304 anderen Räumen, you're the ones who are out front. ihr steht ganz vorne. You're the brave ones. Ihr seid die Tapferen. And the rest of the Germans who are asleep, Und die übrigen Deutschen, die noch schlafen, they would give anything to be here with you. würden alles dafür geben, um mit euch hier sein zu And können. why aren't they here? Warum sind sie denn da nicht hier? Because they're afraid. Weil sie Angst haben. They want what you want, Sie wollen dasselbe, was ihr wollt. but you're the brave ones. Aber ihr seid die Mutigen. You're the ones who have to go out front. Ihr müsst vorne weggehen. I have done all that I can with you. Ich habe alles, was in meiner Macht steht, bei euch unternommen. And now it's time for me to go away. Jetzt ist die Zeit gekommen, wo ich gehen muss. And it is not a time for sadness. Keine Zeit, um traurig zu It is a sein. time for joy. Es ist die Zeit für Freude. It means your freedom is now at hand. Es bedeutet, eure Freiheit steht euch jetzt zur Verfügung. But it's your freedom. Eure Freiheit. Nicht meine. I want to leave you with these very last words. Erfolgs. Ich möchte euch die letzten Worte nennen. I love you very, very much. Ich liebe euch sehr, sehr sogar. I will miss you terribly. Ich werde euch sehr vermissen, ganz schrecklich. Thank you for being with me. Ich danke euch dafür, dass ihr bei mir wart.